Ja, pass auf, das Letzte sin Aat. Dann hab ich's alle. Wer? Unsichtbarkeit. Brauch ich die? Ja, net, oder? Aber Knete brauch ich. Oh Gott, schau, was da los is. Aber wart einmal. Net warten. Zuhauen. Meister der Rose, da is en Schleicher. Ein Herausforderer ist in der Nähe. Bekanntermaßen e harte Nuss. Wenn er mag. Hey, da kommt er schon gesprungen. Aber einer geht noch. Ja, pass auf, Mann. Sin mer hie? Schon, oder? Er is auch hie. Goldring, kann er behalten. Ich glaub, Ring hab ich nur dabei. Will ein bisschen an Gewicht einsparen. Oh Gott. Das Panzer is Schleicher für die Nosen. Schleicherbeschützer. Oh. Der war besser, oder wie? Also der, wo die Motor steckt weg. Moment. So, wir schalten aus. Trinkpause. Geht schon, oder? Hätt ich gesagt. Der Scheiß muss weg, damit ich leichter wird. Oh Gott, schau mir das an. Der hat die Weisheit. Ich glaub, den Sniper, den lieber weg. Der fix, ich seh doch nix mehr. Weil er da im Finstern nämlich Schaden gibt. Zu meiner Freude. Also bei mir arg was gemütlicher, wenn du mich fragst. widder, er liegt. Alter, des war hart, der Bruder. Kemmen do noch mehr? Nee, oder? Massenlähmung. En orkischer Helm, kann ich behalten. Also, war des schun alles, oder wie? Des kürzeste Buch aller Zeiten. Un do kriegen mer jetzt Geheimnis der Stärke, Geheimnis des Arkanen oder Geheimnis des Schutzes. Noch halben Schaden, sagt er dazu. Oder Magic. Keine Ausdauer, wobei, damit kann ich leben. Mehr Schutz, ha? Nicht verkehrt. Also Mona, wir sind zurück in Solstheim. Und wir reisen ab. Das heißt zurück nach Himmelsrand. Endlich. Stahlrim. Bumm, hinaus. Also, sind wir da wieder. Das bedeutet, wir fliegen zurück nach Rabenfels und zischen ab. Moment. Da muss ich mich. Die Herrschaften, wie schaut denn aus? Wobei, die kennen wir schon. Die spawnen mal schon noch. Ich tät mal sagen, da haben wir alles abgeschlossen. Vergesst nicht, wer hier das Sagen hat. Ja, besser, wir könnten zwar noch den einen Kasper bezahlen, gell? Diesen Ork, aber das vonnöten. Bezahle Mogrul. Seine Schergen. Wobei, seine Schergen haben sich noch nicht blicken lassen. Wobei, die sparen wir die Kohle. Können wir da was verbessern? Nicke. Freunde, Schluss damit. Wir reisen zurück nach Himmelsrand. Endlich. Und kommen nie wieder. Bitte, Herr Kapitän, wie schaut's aus? Wenn ihr nach einer Überfahrt sucht, sprecht mit Kapitän Gjalund. Wenn ihr nach einer Überfahrt sucht, sprecht mit Kapitän Gjalund. Der Kapitän, wohin dir? Lasst uns nach Der Kapitän oder wie? Oder in eine Höhle, nur weg von hier. Ja, bitte? Habt ihr genug Gold für die Reise? Das kostet was? Der Damage oder wie? Gut, dann machen wir uns auf den Weg. Sprecht mit Kapitän Gjalund, wenn ihr eine Überfahrt buchen möchtet. Oh Gott, Buam, wir sind zurück. Sprecht mit Kapitän Gjalund, wenn ihr eine Überfahrt buchen möchtet. Nein. Gibt keine Überfahrt mehr. Die Zeiten sind vorbei. So, wir befinden uns, wo sind wir denn jetzt? Bei Windhelm. Wart emal. Fliegen wir gleich mal da rein. Ja, bis zu später Stunde sind die Händler nicht da. Das heißt, wir warten ein bissel. 6 Stunden? Gelangt, oder? 5. Bei der Mona. Schmelzen. Ein Wahnsinnsbarren. Geschirr, Messer und andere Haushaltswaren. Alles zu vernünftigen Preisen. Obst und Gemüse, alles köstlich und erschwinglich. Erz und Bernstein, was tue ich damit? Was wollt ihr, Milchtrinker? Wer ist der Milchtrinker? Er? Er sauft grad Kava. Ich kann nicht fassen, dass Ulfric weg ist. Wenn Hermir nicht wäre, werft einen Blick drauf. Ob ihr eine Rüstung oder eine neue Klinge braucht, kommt einfach vorbei. Nun gut, dann lasst mal sehen, was ihr da habt. Du hast doch den Helm, oder? Alle sagen, Eorlund, die besten Waffen und Rüstungen. Mein Gott, quatsch net. Rut die Kohle außer. Pfeile? Nehmen wir die mit, schon, oder? Geweihter Jagdbogen. Wenn ihr auf euren Reisen jemanden trefft, der guten Stahl benötigt. Jedes Mal, wenn ich euch anschaue, wird mir ganz heiß. Verkauf verschiedenster Waren. Freunde, Moneten brauche ich. Ganz Windhelm. Ich verkaufe alles Mögliche. Kommt und Gut, euch an meiner Seite. Ich würde mehr reisen, aber wer will sich in diesen Zeiten schon? Für manche ist es Ramsch. Wer braucht denn Schmuckstücke? Für mich sind es Schätze. Hat der Kohle? Bissel was. Tränke. Brauch ich die Tränke? Dann krieg ich meine Dinger los. Eine Meisterrobe. Passt schon. Danke, dass ihr hier einkauft. Ja, pass auf, bevor wir weitermachen mit den Aufgaben, sollt ich meine Maske ablohnen. Das heißt, wir fliegen zurück nach, wie hat's geheißen? Weißlauf. Da hab ich doch meine Behausung. Weißlauf, bin zurück. Draußen ist es so hell. Ich weiß nicht, wie ihr das ertragen könnt. Ich habe hier die besten Waffen und Rüstungen. Scheiße. Schmuckstücke kauft die gar net. Vergesst nicht, auch drinnen reinzuschauen. Und falls ihr etwas braucht. Nein, wart amal. Die schwere Rüstung. Erhöht die Feuerresistenz. Macht die Sinn? Der Feuerzauberschaden. 25 Prozent. Meine Preise sind besser. Und ich kann mehr tragen. Halt immer. Tausch ich nicht. Was gafft ihr denn so? So, das legendäre Brisenheim. So, pass auf. Da hab ich. Allerlei Krempel, gell? Dukan. Miraak. Wen haben wir sonst noch? Volsung. Die tragen wir. Fünf Masken, kann das sein? Sind das alle? Nicht, oder? Ich glaub, es gibt ein paar mehr. Vielleicht kriegen wir sie alle zusammen. Gewichttechnisch deutlich besser, gell? 427. So, pass auf. Zurück ins Geschäft. Wo waren wir denn? Nee, Leute, das kann ich vergessen. Mach ich nimmer. Auriels Bogen. War das die Hauptaufgabe? Ich weiß gar nimmer. Was sagt die Map? Markarth, oh Gott. Die Nummer mit dem Kopfgeld. Wir hatten drei Aufgaben. Die rätselhafte Notiz, die hab ich noch nicht gefunden. Aber mit der Dame kann man plaudern. Die Liebreizende. Baby schaut aus. Sind wir daheim oder wie? Liegt die schon im Bett oder wie? Dann leg ich mich dazu. Tatsächlich. Gesundheit. Brauch ich ja. Fasst das bitte nicht falsch auf. Falk sagte, ich könnte auf euch zählen. Ihr habt euch das Recht mehr als verdient, Eigentum zu erwerben und den nächsten Schritt zu unternehmen, um Thane zu werden. Sprecht mit Falk, wenn ihr das Geld habt. Und vielen Dank. Chefin, brauchst du noch was? An meinem Hof wäre noch Platz für einen neuen Thane. Es ist hauptsächlich ein Ehrentitel, aber es gibt auch Vergünstigungen, die jemanden wie euch nutzen könnten. Ich kann diesen Titel aber nur jemandem verleihen, der in meinem Fürstentum bekannt ist und dem mindestens ein Haus in meiner Stadt gehört. Wenn ihr meinen Leuten helft und ein Haus von meinem Vogt erwerbt, mache ich euch zum Thane. Dann wünsche ich euch viel Glück. Pass auf, Käufer hab ich, nicht muss ich ein Haus kaufen. Lebt wohl. Komischer Deal. Betet für Einsamkeit und für meinen Mann. Aber den nehm ich mit. 10 Münzen sind 10 Münzen. Mögen die Götter über eure Kämpfe wachen. Ich hab 25.000. Ich werde nicht vergessen, was ihr für Einsamkeit getan habt. Da bauen wir's lieber selber. So, das ist die Frage. Können wir vielleicht das Kopfgeld zahlen? In Markarth. Die Ställe von Markarth. Man müsste grad einen Kopfgeldjäger finden. Warte mal, wie schaut denn aus? Bei etwas über 22.000. Geht noch.